Hallo, herzlich willkommen im Pumpenhaus in Heidelberg. Wir sind Anton, Oskar, Tobias und Zita. Kommt doch mal rein. Wir gehen jetzt ins Wohnzimmer, in das Herzstück von unserem Haus. Dieses Haus heißt Pumpenhaus, weil es ursprünglich ein Pumpwerk der Bahn war und hier wurde Wasser gefördert, um die Dampfloks mit Wasser zu versorgen. Unten im Schacht ist ein Brunnen. Von dort wurde das Wasser mit großen Pumpen nach oben gepumpt und dann durch Rohre in Richtung des Bahndamms geleitet, der hinter unserem Haus entlang führt. An der Stelle, wo wir jetzt gerade stehen, war früher ein großer, runder Schacht, nicht mehr. Der Schacht ging hier 8,90 Meter in die Tiefe. Was wir gemacht haben, ist, dass wir hier eine Decke eingezogen haben und auch eine Zwischendecke, um überhaupt erst mal Wohnraum zu gewinnen. Es handelt sich hier um Panzerglas, also es ist absolut sicher, hier drauf zu stehen. Dieses Haus war nie ein Wohnhaus, sondern ein Wirtschaftsgebäude. Und das heißt, es hatte keinerlei Erschließung zum Beispiel. Es gab kein Strom, kein Wasser, kein Abwasser. Wir haben in diesem Haus einige tolle Fundstücke machen können. Zum Beispiel den Kran, der hier drin stand, den haben wir aufgeben müssen. Der hat keinen Platz gefunden in unserem Wohnkonzept. Aber zum Beispiel die Leuchten, die man hier sieht, das sind Bohlichtleuchten der ersten Generation. Bohlichtleuchten sind in Designerkreisen sehr bekannt. Die hingen hier einfach als Werkstattleuchten. Aber sie waren zum einen in einem sehr schön ansehnlichen Zustand, aber manche Dinge waren nicht mehr ganz okay. Es ist ja aus einer Zeit, wo es keine Kunststoffe gab. Wir gehen jetzt durch einen unserer beiden Eingänge in die Küche. Wir haben den großen Raum, den es vorher gab, in 2 Teilräume untergliedert. Das heißt, wir haben den Küchenblock hier in die Mitte gestellt als Zwischenwand und wir haben zum anderen die Nordseite des Hauses komplett geschlossen, um eine Wand zu haben, an der wir auch unsere Möbel stellen können. Unsere Architektin hat da wirklich mit uns geschimpft und hat gesagt, man plant kein Haus um ein Möbelstück drumherum. Wir hatten aber diesen tollen Küchenschrank schon in unserer alten Wohnung, ein echtes Raumwunder, und den wollten wir unbedingt auch im neuen Haus wieder stellen. Ich habe viele Monate meiner Elternzeit hier auf dem Bau verbracht. Darf man das sagen? Soll man das sagen? Okay, nochmal. In der heißen Phase des Rückbaus und der Sanierung war ich fast jeden Tag hier auf der Baustelle und habe mitgearbeitet, viel gelernt und aber eben auch all das mitgestalten können, was wir jetzt als schönes Pumpenhaus jeden Tag erleben dürfen. Ich würde sagen, jetzt ist es Zeit, dass wir mit euch in den Schacht gehen. Als wir zum allerersten Mal den Abstieg hier gewagt haben, wussten wir nicht, ob die Treppe hält. Die Treppe haben wir komplett zurückgebaut, in Einzelteile zerlegt, das Metall aufgearbeitet und dann hat Tobias zusammen mit Freunden diese Treppe wieder aufgebaut. Jetzt sind wir im ersten Untergeschoss. Das gab es so vorher noch nicht. Dieser Schacht war ja offen und diese Etage haben wir eingezogen. Und dieser Raum gehört, wir sagen immer, noch mit zum System. Den haben wir ausgestattet mit Fußbodenheizung und auch mit eigener Belüftung. Das hier ist unser Hobby- und Fitnessraum. Ja, was besonders ist, was mal die wenigsten Menschen in ihrem Haus haben, wir können unsere Möbel auch von unten sehen. Wir haben eine Tageslichtquelle natürlich durch dieses Glas gewonnen. Gleichzeitig gibt es eben den Blick in die Räumlichkeiten und die Menschen auch da oben drüber frei. Hinter mir seht ihr ein paar Artefakte hier aus dem alten Pumpenhaus. Zum einen haben wir hier abgestellt einen der letzten Transformatoren, die noch da waren. Und das, was ihr hier seht, sind an den Transformatoren angebrachte Schalter. Und 3 davon haben wir hier an die Wand geschraubt, weil wir finden, dass sie sich ganz gut machen an dieser schönen Ziegelwand. In den meisten Häusern endet es im ersten Untergeschoss. Aber dieses Haus hat eben die Besonderheit, dass es ein zweites Untergeschoss hat. Und da gehen wir jetzt mit euch hin.
Das war sehr beeindruckend, als wir anfangs hier standen und es dann wirklich hier rauf ging. 9 Meter hier in die Höhe bis auf Erdgeschossniveau und dann nochmal 6 Meter weiter in den offenen Dachstuhl. Und wir standen hier in diesem blauen Schwimmbad und es war ein wirklich beeindruckendes Gefühl, hier zu stehen. Hier in diesem Stockwerk stehen eine Reihe von alten Sachen. Unter anderem haben wir hier Glasbausteine. Wir haben euch vorhin erzählt von den Fensteröffnungen, die wir oben verschlossen haben. Das sind diese Glasbausteine, mit denen die ursprünglich mal gefüllt waren. Und wir haben wirklich in unserer Ahnungslosigkeit viele davon erstmal zerschlagen beim Rausmachen. Erst später haben wir dann festgestellt, um was für Kunststücke es sich eigentlich handelt. Das sind Falconier Nummer 8 Glasbausteine. Einige dieser Glasbausteine sind heute im Museum of Modern Arts in New York ausgestellt als quasi Designstücke. Ja, aber jetzt sind wir noch nicht am tiefsten Punkt des Hauses angekommen, weil hier war ja auch nie Wasser, sondern hier waren nur Rohrgestänge. Wir standen immer im Trocknen und stehen auch heute im Trocknen, sondern der wirkliche Brunnen, der verbirgt sich hier unter dieser schweren Stahlplatte. Dieser Brunnen ist mindestens 20, 25 Meter tief. Die erste Etage, die man darin sehen kann, die liegt bei so etwa 12 Metern. Und dann geht es nochmal bei der Verjüngung viel, viel tiefer rein. Ja, jetzt habt ihr den Grund gesehen, warum es dieses Haus überhaupt gibt, das Pumpenhaus. Jetzt nehmen wir euch gerne wieder mit nach oben in unsere eigentlichen Wohnräume. Hier im Flur haben wir einen Plan hängen. Es ist der Schalt- und Erdungsplan vom Pumpenhaus. Und ganz am Anfang haben wir tatsächlich mit diesem kleinen Grundriss, der hier verzeichnet ist, planerisch gearbeitet. Als wir hier eingezogen sind, war diese Wand da drüben erstmal weiß. Wir sind aber mit 2 kleinen Kindern eingezogen. Das heißt, nach wenigen Wochen hatten wir hier auf Höhe der Kinderhände schon braune Streifen. Also haben wir uns überlegt, wie können wir das gestalten, damit wir damit auch lange Zeit gut leben können, und haben beschlossen zu tapezieren. Also das heißt, Gäste, die kommen, dürfen gerne sich die Stifte nehmen und auch selber hier ein Kunstwerk der Wand hinzufügen. Meine Lieblingsbilderserie sind die Porträts unserer Familie. Das bin ich, das ist die Sita, das ist der Oskar und das ist der Anton. Wir zeigen euch jetzt unser oberes Stockwerk. Das hat vorher ja gar nicht existiert. Nachdem wir hier die Zwischendecke eingezogen haben, haben wir hier oben Platz geschaffen für 3 kleine Zimmer und ein Badezimmer. Wir haben hier also 2 Kinderzimmer und ein Elternschlafzimmer. Ja, dann gehen wir mal beim Oskar ins Zimmer. Und hier kann man ziemlich gut sehen, wie wir dadurch, dass wir Gauben aufgestellt haben, Wohnraum gewonnen haben. Das ist der Sparren, der weiterlaufen würde bis runter zu den Sparrenköpfen. Und dadurch, dass wir die Gauben aufgestellt haben, haben wir diesen ganzen Raum dazu gewonnen. Das, was ihr auch seht, ist, wir haben den historischen Dachstuhl, soweit es geht, erhalten. Und das heißt auch, ab und zu muss man bei uns den Kopf einziehen. Dann gehen wir weiter in unser Schlafzimmer. Und dort gibt es zum einen einen unverbaubaren Blick auf den Königsstuhl und den sogenannten kleinen Odenwald. Ein Blick ins Grüne, weil wir wohnen hier zwar recht zentral gelegen, aber doch ohne Nachbarn inmitten von Schrebergärten. Das Grüne mögen wir ganz besonders hier an unserem Haus und deswegen nehmen wir euch jetzt noch mit in unseren Garten. Vielleicht könnt ihr hier zuerst schauen. Es gibt tatsächlich eine Plakette. Eigentlich heißt das Pumpenhaus Pumpwerk 2. Aber während der Bauarbeiten hat sich aus Pumpwerk das Pumpenhaus entwickelt und das ist geblieben. Das ist die alte Kohlentruhe, die stand auch im Haus und hier waren die Kohlen drin gelagert. Jetzt haben wir da Gartengeräte, unseren Grill, also auch tatsächlich wieder Kohle drin.
Hier seht ihr an der Wand ganz viele Inschriften. Dieser Ort war früher ein Ort, wo sich Liebespaare getroffen haben und sich dort gemeinsam verewigt haben. Eine meiner Lieblingsinschriften findet ihr hier. Und zwar hat sich Heinrich Kohl aus Brühl hier verewigt. Und ich finde, es ist erstaunlich, mit was für einer filigranen Schrift er diesen Stein markiert hat. Hier vorne gibt es noch einen Stein. Da müssen wir immer wieder lachen, wenn wir den finden. Weil manchmal sind die Beziehungen auch auseinandergegangen. Und auch das wurde dann markiert. Oftmals wurde einfach nur vehement durchgestrichen, also viele Steine sind auch zerkratzt. Aber hier gibt es auch einen, da steht: Reinhold, du treulose Tomate. Es wurden nicht nur Namen eingeritzt, sondern hier gibt es zum Beispiel den Versuch eines Aktes, der sogar, finde ich, ganz gut gelungen ist. Die meisten Bahner mögen uns, weil wir im Pumpenhaus wohnen. Manche haben uns dann auch was geschenkt, unter anderem zum Beispiel den Signalmast, den wir in den Eingang gestellt haben, der uns als Laterne dient. Und deswegen waren wir froh, dass wir eine ausrangierte 14 von den Bahnern geschenkt bekommen haben. Die haben wir hier an diesen Mast gemacht. Und so kann man schon vom Weiten sehen, wo denn das Pumpenhaus ist. Während der Pandemiezeit haben wir unseren Bauwagen aufgeräumt, der unser Kellerersatz ist, und haben eine alte Tafel aus einer Kneipe gefunden und wollten die eigentlich schon wegschmeißen. Und dann haben wir irgendwie gedacht, es sind so viele Menschen Spaziergängerinnen und Spaziergänger geworden und wir könnten denen doch was Gutes tun und ihnen immer wieder mit einem inspirierenden Spruch ihren Spaziergang versüßen. Und dann haben wir plötzlich Nachrichten in unserem Briefkasten zum Beispiel gefunden mit Dank für die tollen Sprüche, manchmal auch mit der Beschwerde, dass wir doch zu langsam wären und jetzt schon die 3. Woche der gleiche Spruch da hing. Und wir haben auch Vorschläge bekommen, was denn der nächste Spruch sein kann. Und das fanden wir doch sehr lustig und es hat uns gezeigt, dass es gerne angenommen wird, hier draußen eine Tafel mit Sprüchen zu haben. Ja, wir glauben, dass dieses Haus etwas ganz Besonderes geworden ist. Wir sind naiv an die Sache herangegangen und haben dann doch im Ergebnis etwas geschaffen, was es so uns ermöglicht, in der Natur wunderbar zu leben. Wenn wir geahnt hätten, was auf uns zukommt, hätten wir es uns wahrscheinlich nicht getraut. Jetzt sind wir sehr stolz, dass wir das alles geschafft haben, dass es so ein schönes Haus geworden ist und wir heute in diesem besonderen Garten und besonderen Haus wohnen können. Das war die Roomtour durchs alte Pumpenhaus in Heidelberg. Wenn ihr noch mehr spannende Häuser sehen wollt, dann klickt hier. Tschüss! Ciao!